Die erste Stahlachterbahn der Welt vermutet man eigentlich freistehend auf einem Pier, in einem Stadtvergnügungspark wie Tivoli oder in einem eher thrill-orientierten Freizeitpark. Doch die weltweit erste Stahlachterbahn sieht so aus: das Matterhorn in Disneyland in Kalifornien. Okay, um historisch ganz korrekt zu sein, muss noch gesagt werden, dass es auch schon vorher Achterbahnen mit Stahlschienen gab. Allerdings war das Matterhorn die erste Bahn mit aus Stahl gebogenen Rundröhren, wie man sie auch heute noch kennt. Damit war die Bahn wegweisend für alle Steel-Coaster der heutigen Zeit. Das Matterhorn ist nicht nur bis heute eine einzige Spaßmaschine, der künstliche Berg beinhaltet coole Details und hat eine spannende Historie. Kurz gesagt, die perfekte Grundlage für ein neues On-Ride-Detail. Kommt also mit auf eine rasante Bobfahrt durch die Schweizer Alpen mitten in Kalifornien. Und damit herzlich willkommen zu Theme Park Details and Stories. Hier werden Freizeitparks nicht oberflächlich dargestellt, sondern im Detail. Wenn du magst, was du hier siehst, abonniere doch gerne den Kanal, lasse ein Like oder einen Kommentar hier. Fast von überall in Disneyland ist es sichtbar, das Matterhorn. Es besteht aus einem ca. 45 Meter hohen Betonberg, durch welchen sich zwei komplett voneinander getrennte Achterbahnen schlängeln. Denn die erste Stahlachterbahn hat man damals im Jahr 1959 direkt doppelt gebaut, um den Gästen auch die entsprechende Kapazität und damit verbunden kürzere Wartezeiten bieten zu können. Beim heutigen Andrang im Disneyland wirklich eine kluge Entscheidung. Die Idee zum Matterhorn kam Walt Disney damals, wie sollte es anders sein, bei einer Reise durch die Schweizer Alpen. Er war so fasziniert vom Matterhorn, dass er seinen Imagineers einfach eine Postkarte des Berges schickte mit den Worten „Baut das!". Und so wurde der Berg genau 100 Mal kleiner als der Originalberg ins Disneyland gebaut. Bevor wir die Fahrt durch die Schweizer Alpen starten, noch ein paar kurze Worte zu den Fahrzeugen. Sie wurden extra wie Bobschlitten entwickelt, in denen man hintereinander fährt, um dem Feeling einer Schlittenfahrt durch die Schweizer Alpen möglichst nahe zu kommen. Über die Jahre wurden die Fahrzeuge immer wieder überarbeitet, um den Fahrkomfort für die mitfahrenden Gäste zu verbessern. Und los geht's! Im Stockdunkeln geht es den Lift nach oben, hinein in den Berg. Man hört nur das Klackern und Geschrei. Direkt nach der ersten Kurve fährt man an einem verunglückten Bob vorbei. Das macht Hoffnung auf den Rest der Fahrt. Und hier kommt die erste Begegnung mit dem Yeti. Der Yeti ist übrigens erst 1978 in den Berg eingezogen. Zwar wollte Walt Disney immer einen Schneemenschen im Berg haben, doch wurde diese Idee erst später umgesetzt. Die Fahrt ist übrigens wirklich so turbulent, aber keinesfalls unangenehm. Man sieht immer wieder Fahrzeuge der anderen Bahn kreuzen. Die beiden Bahnen werden aber komplett unabhängig voneinander gestartet, sodass die Begegnungsmomente auf der Strecke reiner Zufall sind.
Beide Strecken sind übrigens nahezu gleich lang und bieten in etwa die gleichen Fahrelemente. Das Finale der Fahrt bildet ein Splashdown in einen kleinen See. Hier fahren die Wagen übrigens wirklich durchs Wasser und es sind nicht einfach nur Showfontänen, wie sie oftmals bei Disney zum Einsatz kommen. Denn das Wasser hat hier auch eine ganz praktische Funktion. Es bremst die Wagen am Ende ab. Sicherlich sorgt diese Art von Bremse im Wasser zu wesentlich mehr Verschleiß an den Wagen als zum Beispiel bei modernen Magnetbremsen. Daher ist es umso cooler, dass Disney diesen finalen Effekt trotz der höheren Kosten weiter beibehält. Eine Fahrt mit dem Matterhorn ist bei jedem Disneyland-Besuch Pflicht. Es ist eine absolute Spaßmaschine und vor allem aufgrund der Historie als erste Stahlachterbahn der Welt eine ganz besondere Achterbahn bzw. zwei besondere Achterbahnen.